Gwen, ich hab dich gesehen, zusammen mit Paul in der Begegnung. Lass uns Freunde bleiben. Freunde? Warum hast du mir eigentlich nicht gesagt, dass du beiden warst? Was heißt denn? Es war nicht so richtig, du musst aber nicht mal alles wissen. Ich muss dir verdammt nochmal vertrauen können. Dann tue es doch einfach. Ich wollte dir nicht weh, doch bitte glauben. Hat der Graf dir die Aufgabe gegeben, mich hier nicht verliebt zu machen? Ja oder nein? Du bist mir noch was schuldig, schon vergessen. Ja. Ist Quatsch. Weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Egal, was es uns alles ist. Wollen wir uns mal entscheiden, was du von mir willst? Wie kann man so abgebrüht sein? Wendy sind unberechenbar. So wie du. Ich mag dich, Gwen. Sehr. Davon hab ich mir zu die Nase voll. Warum misstraust du mir so? Vielleicht, weil ich's nicht gerne mag, belogen zu werden. Ich hab echt versucht, dich zu hassen. Du hast dich bloß nicht von dir in die Liebe eintragen. Ich hab dich absolut empfohlen, wie du dich verliebt hast. Du hast mein Vertrauen missbraucht. Danke für dein Leben. Wovon redest du, verarschend? Wovon redest du, verarschend? Keine Geheimnisse mehr so. Ich will, dass du mir vertraust. Ich liebe dich.